Naja, ich bin verwachsen so ein bisschen, das stimmt schon. Aber hier die eine Frau, ja, die hat gesagt, ich sehe aus wie ein Lilliputaner, das finde ich frech. Man sagt heute auch nicht mehr Lilliputaner, das ist ein Kleinwuchs, den ich habe. Ich bin kleinwüchsig. Nein, Lilliputaner ist ein Schimpfwort. Es gibt heute ein, ich werde es wie ein Kind, werde ich es dir erzählen, ja. Es gibt gewisse Wörter, die man nicht mehr aussprechen darf, ja. Ja, um Leute nicht zu brüskieren, was ich ja auch richtig finde. Ja? Und selbst wenn man Lilliputaner nicht mehr sagt, ich bin trotzdem keine Lilliputanerin, bin nämlich eine Frau. Naja, ich nehme das schon krumm, weil ich bin eine Frau, das sieht man ja wohl. Woran? Naja, das sieht man doch an meinen weichen Rundungen und an meinen weichen Zügen, sieht man das. Was, ich sehe aus wie ein Kerl, wie ein Dicker? Nee. Du denkst, ich bin happendämlich, wa? Nee. Ich bin nicht dumm wie 3 Meter Feldweg. Sag mal, hast du eine Meise? Wie redest du eigentlich mit mir? Lass mal die Sprüche da. Nee. Ich bin kein Lilliputaner. Das habe ich dir doch aber neulich schon erzählt. Was, wie sehe ich aus? Wie der Lilliputaner, der bei den Zirkusveranstaltungen immer draußen gestanden hat, das Eintrittsgeld kassiert hat? Du hast so eine Scheibe, hast du. Du hast zu viel Fernsehen gekickt. Du warst zu Fülle im Zirkus. Warst auch auf dem Trapez geschaukelt oder was? Naja, du hast da die Luftnummer angemacht. Du bist selber eine Luftnummer. Weißt du, eine Luftpumpe bist du. Du bist eine Luftpumpe. Das müsst ihr hier nicht als Lilliputanerin von hier beschimpfen. Da ist die Tür. Da hat der Maurer das Loch gelassen. Da kannst du gehen. Du brauchst hier nicht mehr wiederkommen. Ich lege auf deine Gesellschaft keinen Wert. Nee.